Hoi, willkommen in Triesta. Es ist Montagmorgen und wir finden es mega schön, bist du da. In the future, when there's no more fossil energy. Wir aber machen heute gerade Spannendes. Wir sind am Aufräumen ums Haus herum. Da wird jetzt gerade die Pergola zusammengenommen, auseinandergenommen und einfach aufgeräumt. Weil morgen kommt der WB, der Walliser Bote, und macht einen Bericht über, wie wir wohnen. How we gonna feed the masses? Alternative Wohnstil im Oberwallis ist das Thema. Und ja, da räumen wir jetzt ein bisschen auf. Weil es ist, ja, wir wohnen ja da nicht auf der Schrotthalde. Aber los, ich sage, fangen wir die Woche an miteinander. Und nochmal, wie ganz fest zu betonen ist, schön bist du da. Have enough for you and me. Life today seems pretty good. Like we came out on top. Die Mädels und die Hunde gehen posten. Ich mache es mir einfach und nehme einfach nur das Benzin auf. So fangen wir die Woche mal richtig an. But I wonder how we're gonna get down. Just gotta be careful we don't. Heute Mittag haben wir wieder Besuch. Der erste von vielen heute noch diese Woche. Ja, ich habe ihn nicht gekannt, so ist es. Oder Joel? So schön. Take it slow. Make it small and slow. To avoid the confusion. Use small and slow solution. Zufrieden? In your front yard, you can grow most of your food. In a space the size of your driveway. Doesn't have to be huge. So, also bei mir ist jetzt Montag, also sozusagen mein erster offizieller Ferientag der Woche. Und ja, ihr seht es schon, was habe ich heute vorher noch gemacht. Also am Morgen sind wir ja gepostet, das habt ihr ja gesehen. Und dann sind wir zurückgekommen, dann haben wir zu Mittag gegessen, dann haben wir zuerst Pause gemacht. Und dann habe ich überlegt, wir werden nächste Woche doch einige Leute sein. Und seit wir da unsere Veranda nicht mehr haben, was zusammengelegt haben wir keine Sonnensegel und keinen Schatten mehr gehabt. Und da wird es nächste Woche, also diese Woche, ziemlich heiß, etwa so 30 Grad. Ja, mal schauen. Und darum habe ich gefunden, komm, wir müssen das aufhängen. Und jetzt haben wir es so clever gemacht. Ich zeige es euch gerne mal. Plant a seed, watch it grow. It'll feed you, just let it go. Don't want the pain, too much to maintain. So stay inside the right size. Take it slow. Und Michaela und ich da mal vom Fahnenmasten haben wir eins gespannt. Dann da hinten hat es so einen Pickel drin. So, jetzt sehen wir es. Also, da hat es einfach so einen Pickel drin zwischen den Steinen. Der ist mega fest angemacht. Haben wir den auch gerade benutzen da, um da überzuspannen. Und dann haben wir da über zu dieser Stange. Und die ist da einbetoniert. Perfekt. Und dann haben wir noch eins, das ist, naja, mal so ein bisschen provisorisch, da müssen wir uns etwas Besseres überlegen, aber es hebt einmal. Und ja, jetzt haben wir da wieder abgedeckt. Perfekt. Schatten. Wenn wir nächste Woche dann, oder diese Woche ein paar Leute da sind, 7, dann können wir da easy hängen und haben ein bisschen Schatten. Das hilft doch, weil so zu vierten kannst du noch gemütlich bei uns drin essen, wo es ein bisschen kühl ist. Aber nachher langt dann der Platz definitiv nicht mehr für mich. Make it small and slow. Ja, was mache ich jetzt noch heute Nachmittag? Heute Nachmittag tue ich jetzt drinnen noch ein bisschen putzen.
und aufräumen, Staubsaugen, weil ich heute noch, jetzt wo wir wieder Benzin und alles hier oben haben, können wir wieder Staubsauger in Betrieb nehmen. Und ja, morgen haben wir auch schon voll die Pläne. Morgen geht es ab auf die Post, gehen die Säcke holen und dann am Nachmittag kriegen wir ja Besuch. Also müssen wir bis am Mittag fertig sein mit allem. Das ist der Plan. Und dann am Mittwoch, kommt dann noch ein neuer Mover dazu. Ja, ich sage so, es wird viel passieren diese Woche. Viel Besuch. Needs a green revolution. When you got small and slow solutions. Hey, ich bin schon froh, habe ich keine Nachbarn. Weil, da ich keine Nachbarn habe, kann ich schon um 6:30 am Morgen streamern. Jetzt nur noch Höhe aufstellen. Und ich habe eine neue Weide für den Chef. Fertig. Und es ist noch nicht mal 7. Sehr schön, sehr schön. Heute haben wir viel vor in wenig Zeit. Der WB, wie gesagt, kommt heute Nachmittag. Da kann man sich vorstellen, ist mir auch ein bisschen nervös. Aber ja, wir müssen noch eben auf die Post. Wegen der Erdsäcke und. Und es muss alles in einem Tag passieren. Darum bin ich schon seit morgen früh, also eigentlich seit, ja, ich weiß nicht, ich glaube 4:45 bin ich rausgekommen, zum Umziehen, Abbauen und machen und tun. Ja, aber ich bin jetzt gerade fertig. Genau, so ist es. Wir machen aber jetzt weiter. We quit our oil addiction. How we gonna get around? Well, I think there's a small and slow solution, people, in this technology I found. It's called your feet, and they're pretty good for getting from A to B. Das sind die Säcke. Ganz einfach weisse 30 auf 60. Sandsäcke. Ich bin gespannt, wann ich sie aufmache, wie sie aussehen. Genau. Michaela hat hinten drin ein paar Bünde, ich habe hinten drauf ein paar Bünde und da hat es noch ein paar Bünde. Claudia ist am Auto versorgen, wieder zurückgehen zum Hydronico. Danke vielmals Hydronico für das unkomplizierte, ganz einfache. Ja, wie immer halt. Da kann man anrufen morgen und sagen, wir kommen es holen. Und der Nico sagt, ja herrlich, komm du nur. So, dann laufen wir rauf. Die Erdsäcke, ja, jetzt, wir haben eigentlich gemeint, der Monsun. Ich habe versprochen, der Monsun, aber jetzt wird doch nicht so viel Monsun. Weil, ja, das ist viel kleiner, das Päckchen, als gedacht. Was aber langfristig super ist, weil das heisst, ich kann also 10.000 bestellen. Und es passt im Helibox rein. Nicht 10-mal fliegen. Herrlich. So, jetzt laufen wir rauf. Und ich lasse dich gewundert, wieso es 10.000 braucht. Ha! Eins nach dem anderen. Takes a bit longer, but your legs come out stronger and there's lots of nice things to see. Es ist Mittwochmorgen. Ich habe auch mit der Michaela heute früh noch angefangen, also jetzt ist es heiß. Und wenn es heiß ist, fangen wir am 7. an mit der Wubes. Und ja, wir fangen jetzt ein neues Projekt an, Erdsäck, Mission Erdsäck. Und zwar fange ich so an. Hügel da beim Bußmuse tue ich jetzt trimmern. Weil der Hügel kommt weg und wird in Sandsäck, in Erdsäck verpackt. Ja, genau so ist es. Wir tun alles, was wir ausgraben, in Säck verpacken. Aber zuerst muss gestrimmert werden, damit einfach nur der Boden da ist und das alles Kompost gibt. So, gestrimmert ist, gemulcht ist. Wir haben jetzt einen Sack gefüllt. Und wir sind jetzt ein bisschen am Technik überlegen, wie wir die Erde trennen und alles. Weil, ja, das machen wir jetzt 1000 Mal. Also muss das System schon gut verheben. Aber eins nach dem anderen ein bisschen ausprobieren und studieren und machen und tun. Das geht dann nachher an einen anderen Ort zum Auffüllen von Terrassen, vom Weg. Genau, und so geht das weiter. Also,
Es ist ein bisschen kontraintuitiv, für wen ich gerne arbeite. Aber der voller Wurzeln ist, von dort vorne vom Busmaus, bringe ich da hin mit der Garette, gerade momentan, zum da auffüllen. Weil alles, was Wurzeln drin hat, wächst oder vergeht wieder. Und ich will die Wurzeln nicht unbedingt in den Säcken drin haben, also fülle ich es da. Weil da will ich ja eine grössere Terrasse, breitere haben. Also da hat es ja Holz drin und allerlei. Jetzt komme ich noch mit der Wurzel oben drauf und fülle es. Das ist die Idee. Ein bisschen anstrengend, aber gell, man kann nicht alles immer einfach haben. Muss jetzt mal so sein, ein paar Garetten. Was braucht es? Etwa 10, 20 Garetten, um da richtig füllen und planieren. Ja, das hilft. Nachher kann ich auch da. Aber hat genug Plätze, die noch gefüllt werden. Und eben, es muss irgendwo hin. Also soll es dort hin, wo es brauchbar wird. Genau so ist es. Aber eben, die Säcke, die füllen wir gerade vor Ort. Da muss ich noch etwas basteln, weil es ist noch nicht so einfach. Es ist 2 Personen. Es muss eingerichtet werden, dass eine Person allein kann. Ja, aber das bin ich jetzt am Umhirnen und gleichzeitig eben am Erde schieben und. Grosser Nachteil an diesem Arbeitsplatz ist in der Sonne. Eigentlich den ganzen Tag. Und das ist halt wahrscheinlich wirklich mehr ein Morgenjob. Nicht den ganzen Tag da arbeiten, weil am Nachmittag da geht nicht, aber das ist gleich. Ich habe ja noch anderes zu tun, auch noch für den Nachmittag. Das ist kein Thema. So, jetzt sind wir am Säck füllen und herausfinden, was am besten ist. Und dann versuchen wir mal vorwärts und sehen, wie etwas geht. Das ist motivierend. Aber ja, das ist how we do it. When you take it slow, make it small and slow. Don't create no pollution with a small and slow solution. Yeah. Bigger isn't always better. Faster don't make you stronger. Ja, so weit sind wir schon. Nach einer Stunde. Und ja, das geht einfach so weiter und so fort. Und wir haben ausgerechnet, wenn wir 8 pro Mal machen, wenn wir 120 Mal machen. Ja, Wawa gibt es da einige Säcke. Mal schauen, wie weit wir kommen und wie es aufgeht. Ich hoffe, es langt. Also ungefähr sollte schon. Aber mal schauen, wie es vorwärts geht. Auf jeden Fall eins ist klar. Spannende Arbeit ist es noch nicht. We keep going the way we're going. Oh, we won't be around for much Und longer. gleich kommen wir vorwärts. Jetzt ist wieder mal die Garette voll, wieder mal 8 Säcke. Ja, wir kommen vorwärts. Eins nach dem anderen. So, jetzt nehme ich die Garette wieder für die Terrasse füllen. Das Mal nehme ich einen Spaten mit, weil... nein, ich tue noch ein bisschen. Oh, ich nehme einen Spaten mit, um es zu verteilen. Und ja, vielleicht gibt es noch einen vor dem Mittag. Ja, und so weiter und so fort. Genau, füllt es da noch schön auf. Und verdeckt Holz, was es für schnelle Vergammlung gibt. Und, herrlich. Und die Wurzeln sollten dann noch leben. Und ein bisschen Boden geben. So gut. So instead of running towards a brick wall, why not walk instead and save your head? Bigger it is, the harder it falls. So keep it small, and take it slow. 'Cause the dream of unlimited growth is just a popular delusion. So use small and slow solution. Yeah.
neighborhood. We planted every seed we could, so it would let us turn up all the beats. Ja, wie ihr gesehen, Michaela geht zum Mittagessen. Also geht rauf. Es ist 11 Uhr. Wenn wir am 7 Uhr anfangen, hören wir am 11 Uhr auf, weil es einfach heiß wird. Ja, das ist definitiv ein Job, den man noch am Morgen machen kann. Wie ich gesagt habe, hat es nochmal eine Garettenfolge gegeben. Von eben die Wurzeln der obersten Schicht. Und Säcke hat es auch ein paar gegeben. Ja, fortlaufend und füllen. Mit das, was rauskommt. Das, wo es dann nebenan leer ist und flach ist, gibt es mit diesen Säcken Mauer. Ja, also dann nehme ich die Säcke wieder da über und ummauern. Und Räumchen machen. Und Pfosten dazwischen, damit ja, ihr werdet es sehen. Das gibt auf jeden Fall ganz einen schönen Stall, wenn alles fertig ist. Wieder alles geschlossen, damit alle Tiere wirklich ganz in einem geschlossenen Raum können sein und schön haben im Winter. Und ja, und Hasen, Meerauslauf, Hühner, allerlei Gänse. Es kommt ja so viel bald. Wenn der Animal Park zu ist, dann wird das wirklich ein Animal Park. Also richtig viele Tiere durcheinander, miteinander, sicher im Stall. We sent our roots deep underground and new ideas bloomed all around. We're all digging. Hey, ich tue ja in der letzten Zeit viel sagen, hey Fritz, schau, Claudia ist wieder im Video. Jetzt sage ich, hey, schau, das ist der Fritz im Video. Genau, das ist er nicht. Ja, genau. Und schau mal, was der Fritz so alles macht. Genau, herzliche Gratulation. Er hat ganz viele Fotos. Genau, und wenn du so aufmachst, ich kann schauen, wow, so Zeug macht der Fritz. So ja. Schön, he? Und jetzt muss ich euch etwas ganz Besonderes zeigen, was der Fritz für uns gemacht hat. Also ein ganzer Bag voll davon. Das sind jetzt die erste Ausgabe von der Paradiesche, von der Dipdam Postviertel. Die hat alter Fritz gefüttert. Hinten drauf Kontakt der Dipdam erklärt, aber auch Paradiesche, der erste auch erklärt, weil es ist ja alles nebeneinander. So gut. Danke super, vielmals. Das ist der Fritz. Ja, ja, hey, vielen, super, vielen Dank, Fritz. Anderes Mal wieder. Kommen sehr gerne vorbei. Ja. Sehr gerne. So, jetzt wissen wir es. Wirklich, ich könnte raufkommen. Hey, so schön. Genau, so schön. Mitnehmen. Genau. Hey, und weißt du was? Dann jetzt, wenn, für all die so eins die Heim wollen, dann jetzt kommentieren, dass ihr so eins wollt und wir schicken es per Post. He? So ist es. Ein super Like hinterlassen, wir schicken es per Post. Irgendwie sowas. Wir finden schon noch raus. Aber die kann man ab jetzt bestellen. Haha! Dipdam Postkarte von Paradiesche Trieste. Danke, Fritz! Ciao zusammen. Tschüss. Living on our street. 'Cause there's goats and chickens, bees and birds and fruit growing on the trees. We're not perfect, but we do have everything we need. So, es ist Mittwochnachmittag. Es ist zu heiß, um im Sonne und am Stall zu arbeiten. Also tun wir jetzt jeweils wahrscheinlich die nächsten 3 Monate, weil es richtig heiß kommt, tun wir jetzt am Morgen da vorne arbeiten und am Nachmittag im Wäldli und so. Und jetzt sind wir gerade am Holz verräumen, weil wir haben immer noch viel vom Holzschaden. Da hat der Baum den Weg ausgerissen, da füllen wir den Weg jetzt wieder mit Holz. Das machen wir klassisch jetzt den Urwaldgeschnitzel und so geht es weiter. So, fertig. Wieder gefüllt, jetzt muss es noch ein bisschen zusammenfallen. Jetzt ist zusammengesagt. Da ist aufgeräumt. Herrlich, wir kommen weiter. So, zum nächsten Hindernis. Weil wir wollen da hindern, wenn wir. Milk and honey, vegetables, so many tasty Da zum Beispiel die Wurzeln verfault. Der Baum rausgefallen. Alles überall liegt es da. Da ist Übelzweig. Da oben das Poolhaus. Hat es gut überstanden. So halb. Ja, aber da hinten ist auch recht übel. Lang gewachsen ist alles. Schaut da.
Da ist pure Zerstörung. Die Wildkäse, alles zerstört, alles kaputt. Genau. Das geht jetzt sukzessiv aufzuräumen. It's all right here, growing on our street. Das dritte geht alles so viel einfacher. So viel schneller. Ich laufe raus, trimmere. Das Trimmern voraus. Die Zeit immer hinten anzünden. Und ich komme dann mit der anderen zu, in die andere Richtung. We started off by baking bread and turned out baking bricks instead. The chickens reckon we're out of control. Fixed up old and rusty bikes. Now we cycle where we like. Getting by for free is how we roll. With the goats and chickens, bees and Das ist jetzt wieder mal ein Feld, wo mehr Salat als anders hat. Also das ist ein Buffet für sie jetzt gerade. Da wird weniger stehen lassen, als gegessen wird. Da werden sie richtig satt. Zum Beispiel zum Vergleich mit dem anderen, wo es halt eben gleich Brennnesseln und all das nicht interessiert. Brennnesseln müssen trocken sein. Also wenn man will, dass die Brennnesseln fressen, muss man sie schneiden, aufhängen, trocknen. Damit die Törli und die Brennbarkeit oder was auch immer das ist, die Törli weggehen. Und dann essen sie es. Aber sonst, so, nein, kein Interesse. fruit grown on the trees. We're not perfect, but we do have everything we need. Milk and honey, vegetables, so many tasty treats. It's all right here, growing on our street. Das 9 haben wir jetzt gehabt. Jetzt wird weitergeschaufelt und graben. Ich habe jetzt den Design ein bisschen geändert. Über Nacht. Das passiert damals einfach so eingebungsmässig, dass ich merke, ich will es doch ganz anders, nicht ganz anders, aber ich will es nur bis dahin und nicht weiter. Ich habe mir überlegt bis vorne, aber nein, ich lasse das jetzt einfach nur bis da. Genau, aber jetzt machen wir da weiter. Our garden's now immense. Man sieht es einfach nicht auf der Kamera. Ah doch, vielleicht so 9:30, gell? 9:30 und schon voll. Puh. Ja, aber schön, es werden immer more and more and more. Und weiter und weiter und weiter. Herrlich. Nein, Grace. Grace will jetzt unbedingt die Wasserflasche ins Maul nehmen. Sie probiert es von jedem Winkel und immer wieder wird sie verwitscht. Aber die Säcke werden mehr, die Fläche wird grösser. Herrlich. Ich glaube, heute kommen wir noch bis zum Baum. Weil der Raul ist auch nachgekommen. Das ist der neueste Woofer. Ist jetzt 12 Stunden später. Nein, das ist schon 18 Stunden spät. Aber du, so ist es. Manana, manana. 'Cause we pulled down the fence. Da ist noch Vertrauen. Der Monsun macht sich Platz neben uns. So wie die Fähne. Und wir sind hier am Arbeiten. Also wir sind jetzt am Fertigmachen. Monsun geht im Mann liegen miteinander. So herzig. Well, that might sound intense, but we're friends with common sense. Yeah, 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 yeah. Also 104. Also wir gehen davon aus, eine Packung, also ein Bund sind 100 Säcke. Wie ihr gesehen habt, sie es jetzt durchgezählt und auf 104 gekommen. Natürlich haben wir ja noch Säcke aus anderen Bänden schon zum Ausprobieren gehabt und so. Ja, in 2 Mögen 104 Säcke. Das ist so der Maß, den wir bis jetzt haben. So geht es weiter. Oh, there's goats and chickens, bees and birds and fruit grown on the trees. We're not perfect, but we do have everything we need. Milk
Ja, genau, das ist der Raul. Auf jeden Fall da in den Bäumen rein sind wir am Rausräumen zum Rausputzen. Ja, es wird lichtet, es lichtet und unten füllt sich, das ist Hammer. Ich zeige es euch dann. So, all das Gestrüpp, das da war, ist jetzt da. Und da unten hat es einen Wurzelstock, der hochgestellt ist. Das habt ihr ja mal gesehen. Das füllen wir den Wurzelstock. Und das ganze Wasser, das da der Felsen drauf fließt, fließt im Wurzelstock und das ganze Holz, wo es Schwamm ist, verteilt sich dann auf die Terrassen. Und so bleibt viel mehr Feuchtigkeit da. So, Ast für Ast sind wir den Wurzelstock am Füllen. Das kommt da alles oben runter und es ist nicht mehr viel. Es ist nur noch da. So, jetzt ist es voll. Die ganze Baumstamm, da hinten ist der Baumstamm, die Wurzeln. Da war ein riesiges Loch. Und das ist jetzt voll. Von da sieht man es ganz gut, da oben war alles voll. Das ist jetzt alles da rein. Also von da unten bis da oben ist alles voller Holz und Baumstämme ineinander und aufeinander rein. Das ist natürlich Happy Habitat jetzt. Das ist Erosionsfang, Wasseraufzug. Das vergeht dann eines Tages und wird zu Humus. Also ist dann das ein neues Beet, eine neue Terrasse, wo auch ineinander alles miteinander hebt. Und vor allem, wenn jetzt da Wasser drauf fließt, was immer drauf fließt, wenn es regnet und sonst viel Wasser ist, dann saugt es da als erstes gerade auf. Es verteilt es in die Richtung und saugt es auf und verlangsamt es und bleibt da. Saugt dann in die Wurzeln rein und in den Boden rein, was dann die Terrassen da unten begünstigen. Und ja, das ist der ganze Rotkäppli-Weg da, der dann begünstigt wird. So sieht es anders aus. Ganz anders. Da oben macht sich ja jetzt einiges auf. Und da liegt noch jenes. Das heisst, dort oben gibt es ganz einen Decke oben. Mache ich einen synthropischen Terrassen Food Forest. Ist der Plan dort oben. Auf dem Benny's Hill. Bonny's Hill heisst es dort oben. So, eins ist klar. Meine Esel verarschen mich da. Merkt ihr, wo die Sonnenblumen fehlen? Irgendwo, irgendwie haben sie einen geheimen Eingang. Und gehen wir alles fressen. Arschlöcher, schau mal. Und dann demonstrativ dann Gack hinterlassen, um zu sagen, hey, wir sind da gewesen. Ja, es ist mehr lustig, es ist mehr herzig, aber es ist immer noch mühsam. Aber ja, gell, eines Tages habe ich einen fixen Haken, wo es nicht mehr durchschleichen kann. Und bis dann gehört es halt einfach dazu. Schade um die Sonnenblumen, für die werden gross und mächtig sein. So, ein anderes Thema. Wir haben ein neues Thema, ein schlimmes Thema. Heute Nachmittag ist uns die Waschmaschine ausgestiegen. Auf einmal läuft die Waschmaschine nicht mehr, also es kommt kein Strom mehr über. Früher oder später, ja, geht alles kaputt. Aber es hätte nicht müssen heute sein. Ja, ja, das heisst, wir brauchen eine neue Waschmaschine. Aber eins ist klar, wir werden jetzt nicht mehr den Waschmaschinenweg aufstoßen, gell? Also ich glaube, der Dave mag nicht mehr. Dave? Nein, also wenn mit der anderen Crew, aber ich bin auch nicht unbedingt dafür. Nein. Das heisst, wir müssen einen Helikopter haben. Das heisst, Entschuldigung, jetzt bin ich ein bisschen laut gewesen. Das heisst, nicht nur ein Helikopter, das heisst, wir müssen unsere... es ist wieder mal Zeit. Uiuiui.
Ja, wir müssten den Helikopter haben, um die neue Wäschmaschine müssten wir haben. Das findet man vielleicht sogar noch gratis, aber ja. Hey, im Moment ist wieder so ein Haufen Geld, wo muss um sein. Ist nicht einfach. Vor allem, wenn man keine Wäschmaschine hat, um sich sauber zu fühlen. Aber Claudia, du hast jetzt Einladung Wäsche viel Arbeiten können machen. Ja, eine von etwa 4 oder 5. Genau. Also die Claudia hat eine Wäschladung können machen, ich eine Wäschladung können machen und wir haben pure wieder Bettwäsche alles können waschen. Also zu dem her sind wir dankbar, haben wir alles noch einmal können und ich hoffe, morgen geht die Maschine wieder. Und sonst, wenn du weißt, wie man eine Wäschmaschine flickt, der Strom ist das Problem. Komm vorbei. Danke. Es blendet schon fast am Morgen. Aber das ist der Raul. Und der ist jetzt auch gerade am Graben. Wir sind da gerade beim Stall, beim Busmuse und es geht weiter. Natürlich ist Michaela auch dabei. Es ist Freitagmorgen. Wir haben noch den Morgen zum da weitergraben plus Schäfer umweiden und dann am Nachmittag gehen wir alle zu dritt auf den Markt. Verena kommt und. Das muss ich jetzt weiter schaffen. Achtung, fertig, los. So, noch einige mehr Säcke. Ist Zeit zum Morgenessen. Schauen wir mal. Wir sind schon weiter am Baum vorbei. Herrlich, herrlich, wie das dritte läuft. 3 Menschen, herrlich. Geht auf. So, nach 3 Mägen sind es 180. Ja, noch circa, sind so um die 180 Säcke, die wir schon gefüllt haben. Und sind gut. Noch nicht ganz über die Hälfte. Wie bis da, wo ich jetzt stehe, kommt es an. Wird ausgegraben bis da. Ja, also. Auf jeden Fall, ja, nicht schlecht. Die ersten 3 Mägen. Dann kommt so ein Rhythmus. Das dritte ist natürlich schneller als das zweite. Also kommt sehr gut. Der Baum, der da steht, der wird gebraucht. Es gibt schon mal eine Mauer und Türen dort, könnt ihr euch vorstellen. Es gibt hier auf dieser Seite gibt's 3 Kabinen. Auf der anderen Seite vielleicht noch eine grosse. Mal schauen. Vielleicht auch 3. Die Hasen können dann mehr und hier. Es wird herrlich. Einfach nur herrlich. So, mittlerweile ist im Fall schon Freitag und ja, ich bin da am Warten. Jetzt wird dann bald Verena kommen. Ja, ich bin so gespannt. Verena, ich freue mich so auf dich. Ja, der Colin hat sie schon getroffen. Er ist nämlich auf dem Markt mit der Michaela und mit dem Raul. Und ja, ich empfange sie da empfangen und ihnen dann etwas Kühles anbieten. Das haben sie sicher verdient, weil es ist etwa 34 Grad und es geht steil aufwärts, sind Gepäck dabei, also nicht ganz easy. Ja. Was habe ich sonst noch so gemacht diese Woche? Ich bin im Fall gleich gerne nicht so viel im Video, weil ich habe, also bis am Dienstag bin ich glaube im Video, am Mittwoch glaube ich weniger. Am Mittwoch bin ich noch eingeladen zum Mittag von meiner Gastfamilie. Wir haben gerade noch den Drake mit runtergenommen, der hat eine Blasenentzündung. Ja, wieder mal sich etwas eingefangen und den habe ich dann abgeladen beim Tierarzt.
und dann bin ich zu Mittagessen. Das war mega schön, danke. Und dann habe ich ihn wieder retour genommen und er hat natürlich nicht gut laufen, weil er noch ein bisschen beduselt war. Aber zum Glück, danke vielmals Sandra, bin ich gerade noch heimgefahren worden. Das war perfekt. Und ja, ich glaube, da habe ich gerne nichts gefilmt. Und dann, am Donnerstag, hatte ich natürlich Küchendienst. Also 4 Mahlzeiten auf die rechte Zeit immer ready haben. Ich habe einen Haufen ums Haus herum gemacht, noch gewaschen, bis die Waschmaschine kaputt gegangen ist. Genau, das habt ihr ja gesehen. Und ja, das war so meine Woche. Aber etwas habe ich noch gemacht, weil ich habe nämlich beschlossen, mit den Kids, dass wir so Elfen, Feen, Häuschen, Dörfli und so bauen in der Natur. Ich habe überlegt, wir können in der Steinwand machen. Das ist mega cool. Und natürlich auch bei Bäumen, oder wir haben ja viele Bäume, die so Wurzeln haben oder so verhöhlt sind. Dort kann man natürlich auch mega coole Sachen machen. Und das Ziel ist, dass wir das alles machen mit so Materialien, die wir natürlich herum haben. Also so kleine, kreative Örtchen erschaffen. So. Und ja, alles mit Naturmaterialien. Ich freue mich riesig und damit die Kids schon ein bisschen inspiriert sind, habe ich schon mal angefangen an einem Ort und das zeige ich euch nachher gerade. Ja, das ist die kleine Feen-Elfenwelt. Und da habe ich angefangen zu kreieren für die Kids. So mit Dach und Leiterli und so Steine, so ein bisschen verbaut. Eine Türe. Ja, Balkon. Jetzt kann man kreativ werden. Ich finde, es sieht doch schon mal gut aus. So come over here. We'll make 'em happen. Hey, übrigens, das ist Verena. Verena schaut uns gerade zu, wie wir da schwitzend den Baum rausnehmen. Ich kann einen Diesel bürsten, aber sie sind vom Motorenlärm davongelaufen. Jetzt ist es vorbei. Dann habe ich keine Arbeit. Aber das ist doch auch schön, zuschauen, wie andere Leute arbeiten. Frauenarbeit. Genau, und die Leute sagen jetzt, zuschauen, wie andere Leute arbeiten, das ist die schönste Arbeit. Nein, ich mache lieber Frauenarbeit. Frauenarbeit. Und nicht das rausbuddeln. Rausbuddeln. Ah. Das ist etwas vom Strengsten, was es gibt. Ja, man sagt es. Das heisst, Also der Raul hat mich jetzt gerade gut darauf hingewiesen, dass wir den Baum hier stehen lassen. Weil eben da gibt es ja eine Kabine. Da gibt es den Gang. Da, zwischen Baumstamm und Holzhecke, gibt es den Rundeingang. Sascha, ich will, dass du den Rundeingang machst. Ich brauche dann eine Offerte und wir müssen dann schauen, wie. Aber das wird etwas kosten. Und dann auf der Seite, wo der Raul steht, ist Kabine 1 bis zum Pfosten. Dann Kabine 2 und weiter vorne Kabine 3. Und das ist dann alles deckt mit einem Flachdach, das oben drauf einen Garten hat. Genau, so ein Tomatengarten oder so. Wasser fließt ab da drüber. Und es ist ein geschlossenes, hermetisches System. Ha! Booze wird modern. So, die Steine sind jetzt in Sicherheit. Der Trog ist weg. Da kommt eben der Durchgang. Jetzt kommen mehr Säcke. Das ganze Hügel, also alles was braun ist, muss noch runter. Da auf dieser Höhe. Das muss alles noch raus. Bis vorne. Und mit Insekten gefüllt werden. Aber ich weiß nicht, heute nicht mehr. Heute habe ich das Gefühl nicht mehr. With a bit of inspiration, no collaboration. Let's get together. Der Raul und ich, wir sind gerade im Tal am Nachbarschaftshilfe leisten. Ja, es ist Hauszeit und es muss gehen. Und da mein Wort ja mein wertvollstes ist, habe ich schon lange mal gesagt, du, falls du mich mal brauchst, dann musst du fragen. Und gestern auf dem März hat er gefragt. Natürlich sage ich ja. Gut, jetzt schaffen wir weiter. Also, es ist Sonntagmorgen. Ah, das ist so schön. Schau mal, ich habe hier eine neue Freundin. Hey, Verena ist innerhalb von kurzer Zeit zu einem Lieblingsmensch aufgestiegen. Vom ersten Blick,
erster Sicht beim Weg Verena habe ich schon gewusst, Lieblingsmensch. Ha, so gut! Verena hat uns bereichert das Wochenende mit ihrem Besuch und sie hat natürlich also nicht die ganze Familie, die Tochter hat sie dabei gehabt. Übrigens, sag schnell den Namen von deiner Tochter. Meret und ihren Freund Janik sind auch mitgekommen, der Janik von Köln. Aber über Meret müssen wir schnell kurz sprechen, weil Meret, Schon. ja, wo finden die Leute Meret? Weil Meret ist ganz eine besondere Künstlerin. Oh, das musst du selber fragen. Oh, da müssen wir Wo man sie im Internet findet, das ist... Aber- also ich aber finde ihren sie nicht Nachnamen? im Internet. Du findest sie nicht? Weilenmann. Weilenmann. Also, Also, auf Facebook findet man sie unter Meret Su Weilenmann. aber oder im Google, wenn es Events gibt, weil sie hat mir gesagt, sie ist nicht so... Auf jeden Fall, wenn ihr mal die Namen hört. Sie spielt Geige und sie tanzt. Und darum Improvisation. wollte ich ihr den Peace Circle zeigen. Falls sie mit dem Alparo irgendwie so ein Event will da oben machen für tanzenden Frieden oder musizierenden Frieden, dann wäre das ein Ort für sie, um da hochzugehen, wo ich sie noch unterstützen kann. Ja, und zurück zu der Verena. Verena hat uns entdeckt, für all die Geschichte noch nicht kennen, hat sie uns entdeckt, weil der Schneefall kam, ist das Video, gell? Genau, das ist aufgeploppt bei mir, wenn auch Feed. immer das war.